Hast du eigentlich schon einmal deutsche Musik gehört? Heidi Strand und Party, Radio. Nein, so klingt sie natürlich nicht immer. Ich habe hier meine Top 5 deutschen Songs, Achtung, mit denen du Deutsch lernen kannst. Und in diesem Video verrate ich dir, wie. Song Nummer 1 von Nina Chuba, Wildberry Lillet. Ich will Immos, ich will alles, ich will fliegen wie bei Marvel. Ich hab Hunger, also nehm ich mir alles vom Buffet. Der erste Song auf unserer Liste ist also Wildberry Lillet. Vielleicht hast du diesen Song auch schon im Radio gehört, denn er wurde in den letzten Jahren rauf und runter gespielt. Er ist also sehr populär in Deutschland und hat einen eingängigen, also prägnanten Refrain, der leicht im Kopf bleibt. Der Text ist modern und bietet dir eine tolle Gelegenheit, aktuelle Umgangssprache zu lernen. Wie du diesen Song nutzen kannst, übrigens wie alle anderen Songs, auch die ich vorstellen werde, indem du damit Vokabeln lernst. Achte auf die Verwendung von Wörtern oder Redensarten. Notiere dir neue Vokabeln und versuche sie in eigenen Sätzen zu verwenden. Das setzt natürlich voraus, dass du dir den Text zunächst einmal aus dem Internet kopierst oder ihn irgendwo auf einem Medium speicherst. Zweitens, arbeite damit an deiner Aussprache, indem du den Song nachsingst. Wenn du schon auf einem fortgeschrittenen Niveau bist, wirst du dafür vielleicht gar keinen Songtext mehr brauchen. Falls es dir aber noch schwerfallen sollte, kannst du natürlich den Text lesen und so mitsingen. Das hilft dir dann auf jeden Fall dabei, deine Aussprache zu verbessern. Und beschäftige dich natürlich auch mit dem Inhalt des Textes. Was erzählt der Song? Welche Gefühle werden ausgelöst? Zum Übersetzen kannst du natürlich wie immer auch ChatGPT benutzen. Das wird vor allem hilfreich sein, wenn es eben um umgangssprachliche Ausdrücke oder Slang geht. Und davon wirst du jede Menge in deutschen Songs hören. Song Nummer 2, Apache 207, Breaking Your Heart. Der Titel ist Englisch, aber der Text ist auf Deutsch. Apache 207 ist einer der größten Rap-Künstler in Deutschland. Sein Song Breaking Your Heart hat einen unverwechselbaren Stil und mischt Rap und eingängige Melodien miteinander. Der Song ist perfekt, um das Tempo des Sprechens auf Deutsch zu üben und gleichzeitig Slang-Ausdrücke dazu zu lernen. In dem Song geht es darum, dass er ein Mädchen, das er mag, davor warnen möchte, eine Beziehung mit ihm einzugehen, weil er ihr vermutlich das Herz brechen wird. So ein Gentleman. Hier ein Ausschnitt aus dem Songtext. Jetzt wirst du dich fragen, was meint er eigentlich mit Pferden und was heißt hier Pferde ziehen sehen? Das ist eine Anspielung auf sein Auto und die PS. Denn PS sind ausgeschrieben Pferdestärken. Also anders gesagt, sie hat noch nie so ein schnelles Auto gesehen. Das wirst du vermutlich so im Alltag nicht gehört haben. Also interessant und lernenswert. Und Humor hat Apache auch noch. Wie du diesen Song zum Lernen nutzen kannst, auch hier ist es empfehlenswert, dir natürlich den Songtext herunterzuladen oder auszudrucken und versuchen mitzusingen oder mitzurappen. Nimm dir auch gerne die Zeit und lies dir den Text einfach so alleine ohne Melodie durch. So kannst du dann auch Vokabeln herausschreiben und mit dem Text eben arbeiten. Und das Beste, was du dann tun kannst, ist, wenn du einen Satz gefunden hast oder eine Redensart, die du dann selbst im Alltag anwenden kannst. Du kannst dich mit dem Songtext auch selber testen. Zum Beispiel hörst du den Song oder das Lied einmal ohne den Liedtext und schaust, wie viel du verstehst. Dann hörst du ihn vielleicht ein zweites Mal und schaust, ob du vielleicht mehr verstanden hast. Und beim dritten Mal kannst du dir den Text zur Hilfe holen und gucken, wie viel du mit Text verstehst. Ich kann dir sagen, es macht unglaublich viel Spaß, sich mit Songtexten zu beschäftigen, denn man entdeckt immer wieder neue Feinheiten. Und ich verspreche dir, je mehr du verstehst, desto lustiger findest du diesen Interpreten. Und wenn wir schon bei Apache sind, dann hör dir doch auch gleich 2 weitere Songs an, nämlich Kein Problem und Miami. Das ist übrigens auch sein neuester Song. Ich verspreche dir, sie werden dir gefallen. Song Nummer 3.
Mark Foster, Memories and Stories. Auch hier haben wir einen englischen Titel, aber selbstverständlich ist das Lied auf Deutsch, beziehungsweise der Text auf Deutsch. Mark Foster ist bekannt für seine etwas emotionaleren Popsongs. Memories und Stories ist ein Hit aus dem letzten Jahr, der sowohl einen einfachen als auch poetischen Text bietet. Und das, was keiner wirklich weiß, ist, was am Ende von uns bleibt. Außer Memories und Stories und den Bildern unserer Zeit. Der Song ist eigentlich hervorragend zum Üben von Vokabeln und Satzstrukturen. Und wie du diesen Song zum Lernen nutzen kannst, ist, indem du den Text analysierst. Lies den Text des Songs und schaue dir die Satzstrukturen an. Gibt es besondere Grammatikstrukturen? Welche Zeiten werden verwendet? Und so weiter. Der Song bietet viele nützliche Vokabeln. Erstelle dir also auch hier, wie bei den anderen Songs, eine Liste und lerne die Wörter. Und natürlich schreibe mit diesen Wörtern auch Sätze. Denn wir lernen ja Wörter nicht einfach nur isoliert. Auch hier kannst du deine Aussprache hervorragend üben, denn Mark Foster spricht sehr deutlich oder singt sehr deutlich. Und da ist es natürlich sinnvoll, wenn man das auch nutzt und eben die Aussprache trainiert, indem man mitsingt oder den Text laut spricht. Das nächste deutsche Lied kommt vom Interpreten Crow und heißt Einmal um die Welt. Crow ist bekannt für seinen entspannten und positiven Musikstil. Einmal um die Welt ist zwar schon etwas älter, aber aus meiner Sicht immer noch ein absolutes Gute-Laune-Lied. Das Lied bietet sowohl einen einfachen als auch eingängigen Text und ist ideal, um die deutsche Aussprache zu lernen, da Crow auch sehr deutlich spricht. Außerdem geht der Song richtig ins Ohr und ist perfekt für den Sommer. Hier ein kleiner Ausschnitt. Baby, bitte mach dir nie mehr Sorgen um Geld. Gib mir nur deine Hand, ich kauf dir morgen die Welt. Wenn du dir den Refrain hier genau anschaust, siehst du in den ersten beiden Zeilen vielleicht eine grammatikalische Satzstruktur, die dir bekannt vorkommt, oder? Das ist der Imperativ. Er fordert sie, also seine Freundin, auf, sich keine Sorgen zu machen. Mach dir bitte nie mehr Sorgen um Geld. Dann siehst du auch noch, dass manche Worte nicht ausgeschrieben werden, wie zum Beispiel hauen. Eigentlich fehlt hier ein E und das Personalpronomen am Satzanfang wurde auch weggelassen. Also anstatt wir hauen ab, singt er hauen ab. Das ist in der Umgangssprache übrigens nicht ungewöhnlich. Auch wenn wir zum Beispiel WhatsApp-Nachrichten schreiben, lassen wir oft das Pronomen weg. Zum Beispiel, meld mich, wenn ich zu Hause bin, anstatt ich melde mich, wenn ich zu Hause bin. Solche sprachlichen Feinheiten lernst du besonders gut mit Popsongs dieser Art. Und wie du diesen Song auch zum Lernen nutzen kannst, ist natürlich, indem du einfach dein Hörverstehen damit trainierst. Wie auch in den Songs zuvor kannst du nämlich einfach überprüfen, wie viel du verstehen kannst, auch ohne den Text dazu zu lesen. Hör dir das Lied dazu ruhig ein paar Mal an. Und Einmal um die Welt eignet sich auch besonders für interessante Vokabeln und Phrasen. Notiere dir also interessante Ausdrücke und Sätze, die im Song vorkommen und die wir im Alltag nutzen. Natürlich kannst du auch mit diesem Lied deine Aussprache üben, so wie in den anderen Songtexten zuvor auch erwähnt. Und zum Schluss kommen wir zum letzten Lied, nämlich von Clouseau und der Titel ist Flugmodus. Und es ist alles okay, alles gut, Augen zu, Flugmodus an. Clouseau ist ein wirklich vielseitiger Künstler und ich muss sagen, ich liebe seine Songs. Flugmodus ist sehr interessant, etwas langsamer, aber er hat natürlich auch noch viele, viele weitere Lieder, wie zum Beispiel eins mit den Fantastischen Vier, das sich Zusammen nennt. Hat einen sehr guten Beat. Also hör dich gerne mal durch seine Alben durch. Ich bin mir sicher, ein Lied wird auch für dich dabei sein. Aber zurück zu Flugmodus. Die Stimmung, also die Vibes zu diesem Lied, sind sehr entspannt und der Text beinhaltet viele interessante Wortspiele. Zum Beispiel, ich freue mich auf den Flieger, einfach abheben, runterfahren. Ich freue mich auf den Flieger, einfach abheben, runterfahren. Abheben bedeutet hier wörtlich, dass das Flugzeug in
die Luft fliegt, also den Boden verlässt. Runterfahren wiederum ist nicht das Gegenteil von abheben, auch wenn man es in diesem Kontext meinen würde. Es beschreibt also eben nicht die Landung des Flugzeugs, sondern steht umgangssprachlich für sich entspannen. Also ins Flugzeug steigen und sich entspannen. Beim Abheben also runterfahren. Ein sehr schönes rhetorisches Mittel, das Clouseau hier benutzt. Außerdem siehst du hier auch, dass er Flieger sagt oder singt. Ein umgangssprachlicher Ausdruck für Flugzeug. Du siehst, du lernst jede Menge umgangssprachliche Begriffe einfach nur, indem du deutsche Songs hörst. Mit diesem Lied, genauso wie mit den anderen Liedern, kannst du also deinen Wortschatz erweitern und unglaublich viele umgangssprachliche Redensarten lernen. Es ist wichtig, dass du diese Sachen aber nicht nur hörst, sondern sie auch notierst und schaust, wo du sie im Alltag anwenden kannst, wenn es möglich ist. Und das Tolle ist, sie sind einprägsam durch die Melodie. Man hat also Wort und Melodie vereint und wenn man zwei Sinne miteinander verbindet, also man das Wort oder die Texte lesen kann und auch noch eine Melodie dazu hört, merkt man sich die Sätze schon viel, viel besser und erweitert seinen Wortschatz ungemein. Das waren meine 5 aktuellen Songempfehlungen, mit denen du effektiv Deutsch lernen kannst. Musik ist eine tolle Möglichkeit, deine Sprachkenntnisse auf unterhaltsame und spannende Weise zu verbessern. Welche Songs hörst du gerne zum Deutschlernen oder generell, welche deutschen Songs hörst du gerne? Schreib es mir in die Kommentare. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann like es doch bitte, abonniere meinen Kanal und aktiviere auch die Benachrichtigungen, damit du keins meiner Videos verpasst. Und teile das Video auch gerne mit deinen Freunden, die mehr über die deutsche Musik erfahren möchten. Bis zum nächsten Mal.